Du gefällst mir so wohl, mein liebes Kind, und wie wir hier beieinander sind, so lass uns nimmer scheiden, da wär es wohl uns beiden. Gefall ich dir, so gefällst du mir, du sagst es frei, ich sag es dir, eh nun, heiraten wir ihn, das übrige wird sich geben. Heiraten, mein Engel, ist ein wunderlich Wort, ich mein, da müsste ich gleich wieder fort. Was ist denn so großes Leiden, geht's nicht, so lassen wir entscheiden.